das ist noch mal hier ein blick von unserem Balkon im Outdoor Hotel in Florida Estero Island man sieht hier schon einen riesigen Strand Puderzuckerweißer Sand hier ist nichts überlaufen viel Platz läuft alles in Ruhe ab hier bin ich jetzt hier ein bisschen mal hier bin ich dir habe es ist noch gut ich Pastor Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ein Teil von Fort Myers Beach. Aber das ist schon ganz schön weit entfernt von uns. Oh, eben alles. Feiner Sandstrand. Okay. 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 Okay.